Elsas und Annas Abenteuer im geheimen Garten. An einem sonnigen Morgen in Arendelle entdeckten Elsa und Anna eine alte Karte in einem verstaubten Buch der königlichen Bibliothek. Die Karte zeigte einen vergessenen Teil des Waldes mit einem geheimen Garten, der nur alle 100 Jahre blühte. Neugierig und aufgeregt packten die Schwestern etwas Essen, warme Mäntel und Olaf ein und machten sich auf den Weg. Sie überquerten Flüsse, erklommen Hügel und folgten magischen Lichtern, die zwischen den Bäumen tanzten. Unterwegs begegneten sie sprechenden Tieren, die sie vor einem Schlafzauber warnten, der den Garten schützte. Doch Elsas Eismagie und Annas mutiges Herz führten sie weiter. Schließlich erreichten sie ein Tor, das mit Ranken überwuchert war. Anna berührte das Tor, und es öffnete sich mit einem sanften Summen. Drinnen schimmerten goldene und blaue Blumen, und ein friedlicher Brunnen funkelte im Sonnenlicht. Es war magischer, als sie es sich je vorgestellt hatten. Sie tanzten, lachten und versprachen, in 100 Jahren zurückzukehren. Ein unvergesslicher Tag, ein Geheimnis nur zwischen Schwestern und dem Flüstern des Waldes.